Deine Freunde spielen auf der Switch, du am PC. Und ihr kommt nicht zusammen. Java und Bedrock, das sind eigentlich zwei verschiedene Spiele. Wer einen Java-Server hat, schließt damit alle Bedrock-Spieler aus. Handy, Switch, PlayStation, Xbox, alles raus. Geyser zusammen mit Floodgate übersetzt zwischen den Versionen. Bedrock-Spieler joinen deinen Java-Server ohne extra Software. Plugin drauf, fertig. Hol dir deinen Minecraft-Game-Server bei Emerald Host. Plugin hochladen und loslegen. Du spielst, wir hosten.